So, das Bulldozerbild mit Sankt Elmo und en Ninja-Bike-Rucksack. Tja, do hammer jetzt e bissel Gameplay mit dem Bulldozerbild und der Sankt Elmo. Das Bulldozerbild hat den Vorteil, zwei Kills und dei Rüstung wird wieder voll. Und is so gestrickt, dass ma, wenn ma mit der Drohne und der Pistole spielt, do is die TDI drauf, hat ma drei Fertigkeitsränge, kann ma auf Distanz, ohne dass ma Munition hat, doch einige platt machen, wenn ma sieht. Jetzt hat, genau. Is drauf synchronisiert auf der Pistole. Macht Spaß. Und ja, hat mir schon öfters mal den Arsch gerettet. So, jetzt hab ich umgeschalten auf das Striker-Set, Schnauze voll gehabt. Mal das testen. Sankt Elmo, Minigun, Spezialisierung, TDI-Card wieder, Schild und Drohne und Ninja Backpack, der die fehlenden Teile nur mit dazu ergänzt, also sprich immer ein Teil mehr. Das weiß eh jeder. Und Sankt Elmo und da natürlich hab ich die Rock'n'Roll noch mit drin, braucht's aber nicht wirklich. Funktioniert ganz gut. Das Ganze is vom Phoenix Clan, vom Baby Rambo. Nochmal ausdrücklich betont, nicht dass einer sagt, ja, ich brüste mich da mit falschen Federn oder irgendwie so, wie man sagt, ne? Also abgeschaut, probiert, funktioniert wie Sau. Das Ganze is auf Crit Schaden und Crit Damage gerollt. Mit 1,2 Millionen Rüstung. Is, glaub ich, ganz gut. Ja, dann tun mer mal weiter und probieren mer das Ding. So, danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal. Wenn ma sieht, hab mit e paar Freind gspielt, die, ja, Hilfe braucht haben. Das Ganze ist vom Livestream ausgeschnitten und nochmal bearbeitet worden. Okay, bis zum nächsten Mal. Pfiat eich.